Hallo, wir sind Ursula und Marc und das sind unsere 4 Kinder. Wir wohnen zu 6 auf 90 Quadratmetern in diesem alten Pumpenhaus. Das klappt meistens ganz gut. Schaut's euch an. So, jetzt zeige ich euch mal den Wohn- und Essbereich, wo wir zu 6 in diesem relativ kleinen Haus zusammen leben. Zu 6 in so einem Haus zu leben, da sind ziemlich viele Sachen. Es muss gewaschen werden, es muss getrocknet werden, es muss gekocht werden. Und da haben wir uns hier dieses Raumwunder überlegt. Das sieht aus wie ein alter Industrieschrank, ist aber total neu. Wir wollten einen industriellen Charakter geben dem Haus. Und wir haben jetzt dieses unbehandelte Blech hier eingesetzt, neue Rollen uns besorgt und können jetzt hier über einen Schiebemechanismus den Wasch- und Trockenbereich zeigen. Die Wäschekörbe auch so, dass man sie hintereinander schieben kann. Relativ platzsparend alles gemacht. Das hier ist ein Apothekerschrank, den haben wir damals bei eBay Kleinanzeigen gefunden. Und so konnten wir die Tiefe nutzen. Und hier stellt sich immer die Frage, wie weiß ich, was da oben drin ist. Ist so gelöst, dass hier Plexiglas drunter ist. Ich kann quasi genau sehen, was drin ist. Heute keine Apotheke mehr, sondern unser Vorratsschrank. Wir haben nicht nur die Garderobe selbst geschweißt, selbst verglast, sondern wir haben alle Arbeiten in dem Haus selbst gemacht, bis auf den Estrich. Das haben wir eine Fachfirma machen lassen. Das war ja auch irgendwo eine Kostenfrage bei uns, weil wir sind beide gerade mit dem Studium bzw. mit der Promotion fertig gewesen und waren Berufseinsteiger und haben damals mit einem geringen Gehalt über 3 Jahre lang das ganze Projekt finanziert und sind dann 2016 mit einem Kind hier eingezogen. Was uns an dem Haus wichtig war, ist, dass wir sehr viel Licht reinbringen. Und daher haben wir uns für diese große Fensterfront entschieden, die man auch komplett öffnen kann. Also es spielt sich schon sehr viel draußen ab auf der Terrasse im Sommer. Die Kinder rennen rein und raus und ich muss sagen, also im Sommer fühlen sich die 90 Quadratmeter gar nicht zu klein an. Und wir haben einfach dieses riesengroße, wunderschöne Gelände noch zur Verfügung. Das Haus verfügt über eine Fußbodenheizung, eine Gasbrennwerttherme, aber seit 3 Jahren heizen wir gar nicht mehr mit der Brennwerttherme, machen nur noch warmes Wasser damit. Das liegt daran, dass wir unheimlich viel Spaß an so einem Ofen haben. Das Haus ist auch relativ klein, der spendet sehr viel Wärme und so ein Haus ist dann ruckzuck warm. Und wir kommen sogar ohne Heizung in den anderen Räumen klar. Die Wärmeverteilung scheint hier zu funktionieren. Also das Haus war ursprünglich nie ein Wohnhaus, das war ein ziemlich heruntergekommener Schuppen und wir haben da früher Partys drin gefeiert und irgendwann hatten wir die Idee, das zum Wohnhaus umzubauen. Und ich war erstmal sehr skeptisch, weil der Zustand war wirklich desolat. Ursprünglich ist das Haus eine Pumpstation, wir nennen das auch Pumpenhäuschen, gelegen an der Blies, an einem kleinen Bach. Da wurde Wasser rausgepumpt. Hier standen Pumpen drin, die das Wasser dann zu dem benachbarten Bahnhof gepumpt haben, wo dort für Dampflok eine Befüllungsstation war. Und das Ganze hier ist 1914 entstanden mit der Bahnlinie, die hier unser Grundstück abschirmt. Mein Großvater hat das Grundstück dann gekauft und hat es aber dann in den 50er Jahren, wo er einen Fliesenlegerbetrieb hatte, als Autowerkstatt genutzt. Und er hatte auch hier eine Grube installiert. Die Grube hat uns hier aber im Wohnzimmer natürlich gestört. Wir haben die zum größten Teil zugemacht und über die Luke können wir jetzt in den Bereich der Haustechnik einsteigen. Als nächstes zeige ich euch die Küche. Die ist angebaut. Also die 30 Quadratmeter Grundfläche im Erdgeschoss waren uns dann doch ein bisschen zu wenig. Und so haben wir uns dafür entschieden, außen, ihr seht hier, das ist der Sandstein, das ist die Außenwand vom Haus, haben wir uns entschieden, hier einen Anbau zu machen, so groß wie es eben nur ging. Es ist eine kleine Küche,
Aber wir haben hier oben ein super schönes, großes Dachfenster, was uns ganz viel Helligkeit schenkt und auch das Raumgefühl, finde ich, ganz toll macht. Die Arbeitsplatte hier ist doppelt geleimt und durch diese Barlösung, finde ich, ist es auch ganz gut, hier die Unordnung so ein bisschen zu verstecken. Wir haben uns damals unheimlich viele Gedanken gemacht um das Design und den Fernseher hier eingebaut. Die Schrauben sind symmetrisch und alles sah super cool aus. Unser Sohn, der 1 Jahr alt war, als wir eingezogen sind, ist dann relativ bald mit dem Laufrad hier reingedonnert. Und seitdem hat der Plasmabildschirm Risse und wir konnten vielleicht einen Film drauf gucken. Aber so ist das nun mal mit 4 kleinen Kindern. Nicht schlimm, jetzt mach einfach nur mal so, dass man das filmen kann. So. Dieses Schild ist ein zentrales Element in unserer Küche. Ich bin durch Osteuropa gereist mit meinem VW-Bus, damals 8000 Kilometer. Und ich war auf der Insel Krim, fuhr über eine Straße und sah dieses Schild, ein blechernes Metallschild am Wegesrand liegen. Aber ich wusste direkt, das muss in unsere Küche. Das Schild hat einen Metallrahmen. Ich selbst bin Ingenieur, schweiße gern, habe Interesse an Metall und auch die Ausbildung dahinter. Aber habe mir im Zuge des Umbaus eigentlich alles andere auch irgendwie beigebracht. Das Verputzen oder auch die Tischlerarbeiten haben wir alles selbst gemacht. In dem angebauten Teil unseres Hauses ist auch das Badezimmer. Ihr seht hier eine super schmale Tür. Wir haben wirklich jeden Platz ausgenutzt und das Bad ist genauso breit wie die Badewanne. Also das war meine Bedingung, dass eine Badewanne reinpasst. Und dann haben wir geguckt, wie viel wir von der Küche wegnehmen können und haben hier dieses Bad reingebaut. Wir haben von oben Tageslicht, also alle Räume sind wirklich sehr schön hell beleuchtet. Und wir haben auch hier ganz schön noch in die Fliese reingebaut, noch so einen Schrank mit Medikamenten, alles was man so braucht, wo aber die Kinder vielleicht nicht unbedingt dran sollen. Und jetzt zeige ich euch mal Lorenz und Leonards Zimmer. So, das Zimmer ist das allerkleinste in unserem Haus. Das misst vielleicht maximal 3,50 Meter auf 2,50 Meter. Um hier drin zu schlafen, haben wir hier ein Klappbett eingebaut. Das klappen die Jungs sich immer runter. Dann schläft man drin und am Morgen wird es wieder hochgeklappt. Aktuell ist das noch relativ harmonisch alles. Vielleicht haben wir noch gar nicht gemerkt, dass es viel zu klein ist, das Haus. Aber im wachsenden Alter, denke ich, müssen wir uns Alternativen überlegen. Wir haben schon Umbaupläne. Wir haben auch schon eine Idee, ins Nachbarhaus eine Brücke zu bauen und dann die Fläche noch zu nutzen. Wir werden sehen, was die Zukunft bringt. Seit ungefähr einem Jahr haben wir auch noch 2 Schafe in unserer Familie. Das ist Lissy und Molly. Und das sind bretonische Zwergschafe. Das heißt, die bleiben so klein, die sind schon ausgewachsen. Die mähen hier unseren Rasen und kriegen ab und zu hier so ein paar Leckerlis von uns. Ne? So, das ist unsere Schaukel im Garten. Das war immer schon ein Traum von uns, als wir das Grundstück gesehen haben, dass wir mal später über die Blies schaukeln. Nur so eine Schaukel zu bauen ist gar nicht so einfach. Wir brauchten spezial extra langen Stahl. Also das war ein Riesenprojekt ganz zu Anfang, wo noch der Riesenberg an Aufgaben vor uns lag, haben wir dennoch den Fokus auf die Schaukel gerichtet. Macht uns wirklich sehr viel Spaß und wir möchten sie nicht missen. Das ist unser Baumhaus. Das ist eigentlich wie unser Haus, nur ein bisschen kleiner. Ja, hier so eine Klappe.
Wir haben das Baumhaus versucht, in dem gleichen Stil des Hauses zu bauen. Das heißt, wir hatten noch die originalen Fenster aus Stahl, die haben wir eingebaut. Wir haben auch noch die Elektroleiste da oben, wo früher das Pumpenhaus auch mal an den Strom angeschlossen war mit Außenleitung. Das sieht man auch am Originalhaus. Wir haben eine Feuerwehrrutschstange und die wird ganz gut angenommen von den Kids. Ich gehe hier auf unseren Treppenpodest. Wir mussten mit der Treppe noch einmal um die Ecke, sonst hätten wir unser Sofa da nicht hinbekommen. Und als Treppenpodest haben wir uns hier einfach einen Ikea-Schrank gekauft, Schubladenschrank, wo unsere ganzen Zeitschriften drin sind. Das ist der ideale Platz für unsere Kinder, um zu turnen. Das haben sie auch gut gemacht und Papas Schweißnähte konnten dem nicht standhalten. Dabei ist diese Stange rausgefallen. Aber noch viel besser für die Kinder. Jetzt können sie noch mehr turnen und wir haben die Stahlstange gar nicht mehr eingeschweißt. Und jetzt nehme ich euch mal mit nach oben. So, hier oben ist unser Schlaf- und Spielzimmer. Wir haben insgesamt 3 Doppelbetten im Haus. Hier oben schlafen die Eltern und die 2 kleinen Mädchen. Unten schlafen die Jungs. Solange keiner schnarcht, kann man auch hier richtig gut schlafen. Ursprünglich war die Decke wesentlich höher, damit man einen LKW in dieses Haus reinfahren kann. Die marode Decke haben wir aber rausgerissen und haben sie tiefer gelegt, damit wir hier oben den Platz noch als Wohnraum nutzen können. Hier sieht man noch eine Tasche, die wir zugemauert haben, wo früher die Balken drin gesteckt haben. Wir haben versucht, in dem Haus möglichst viel alt zu lassen. Diese alte Bemalung, alle Unebenheiten, alle Einbauten, alle Nägel, das haben wir alles versucht noch zu erhalten, um möglichst viel von dem ursprünglichen alten Haus zu bewahren. Hier seht ihr einen Lieblingsplatz der Kinder, dieses schöne runde Fenster, da sitzen die ganz oft und schauen raus. Wir haben beide runde Fenster beibehalten, weil die einfach charakteristisch für das Haus sind. Hier oben möchte ich euch noch ein etwas außergewöhnliches Exponat zeigen, und zwar ist das hier diese Walkiemer. Die haben wir gerettet aus meiner ehemaligen Schule, aus der Biologiesammlung damals. Diese Kieme hatte einen Inventarstempel von 1940, so um den Dreh. Und das Schöne daran, was uns so fasziniert hat, ist, dass sie repariert wurde offenbar. Man sieht ja hier diese Stahlnieten. Wir finden das deswegen interessant, weil früher hat man sowas eben erhalten und nicht einfach weggeworfen, wenn es kaputt war. Und das ist ja auch so ein bisschen was wir mit dem Haus hier zeigen wollen, dass es einfach schön ist, Altes zu restaurieren und Altes zu erhalten. Ein Pumpenhaus benötigt auch einen Brunnen, wo Wasser rausgepumpt werden kann. Den haben wir hier auch. Der ist 8 Meter tief, 3,5 Meter im Durchmesser und den wollten wir irgendwie erhalten. Und dann haben wir uns begehbares Glas besorgt und haben hier eine extra Platte gemacht, um den auch zu sehen. Ja, wir sitzen total gerne abends noch draußen und genießen die Ruhe nach einem hektischen Tag. Man hört ja so ein bisschen das Plätschern vom Wasser, was total beruhigend ist. Und Feuer mögen wir alle auch total gern. Das Leben in unserem Pumpenhaus ist eng, aber wunderschön. Ich würde das Pumpenhaus heute noch mal genauso bauen. Das war die Roomtour durch unser altes Pumpenhaus. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Wenn ihr noch mehr spannende Häuser sehen wollt, dann schaut bitte hierher und abonniert unseren Kanal.